Aber die Ehre. Servus. Schön, dass du wieder dabei bist heute. Ich bin der Thomas von der Licht- und Schattenmanufaktur und ich bin heute hier in Spiegelau im Bayerischen Wald unterwegs und schaue mir die Steinklamm an. Ihr hört den Bach oder die Klamm schon hinter mir rauschen. Und wenn ihr wissen wollt, was die Steinklamm hier alles zu bieten hat, dann kommt mit. So, jetzt sind wir hier schon ein bisschen unterwegs und ab jetzt geht's runter in den Wald und ab zum Fluss. Also, jetzt wird geil. Wie cool das Wetter heute ist. Schon mittags und tiefstehende Sonne, lange Schatten. Da freue ich mich jetzt schon hier auf das Schattenspiel im Wasser. Ich glaube, das wird richtig geil heute. So, nach kurzem Marsch durch den Wald sind wir hier am Anfang von der Steinklamm. Die geht noch ziemlich weit nach unten, eigentlich bis ins Tal. Und hier oben muss ich nur aufpassen, dass ich da irgendwie nicht gleich abrutsche. Hier oben geht es halt los und es ist halt ein super natürlicher Wildbach und von dem her mit stromschnellen kleinen Wasserfällen versehen. Gletschermühlen sehen wir danach hier und ja, mal gucken, ob die kleine Lagune noch da ist vom letzten Mal. Seid gespannt, weiter geht's. Herrlich. Hört ihr das? Ich hoffe, ihr hört mich noch reden. Es ist ziemlich laut hier. Ich stehe jetzt hier gerade vor einem kleinen Wasserfall. Es ist traumhaft. Ich zeige es euch mal kurz. Ich hoffe, man kann ihn ein bisschen erkennen. Ja. Klasse. Ich liebe die Natur. Und die Steinklamm ist ganz besonders, weil sie total verschlungen ist und eben aus einer Zeit kommt, wo halt die Gletscher hier noch die Gebirge und die Landschaft geformt haben. Super. So. Nach der kurzen Verschnaufpause machen wir es jetzt so. Ich gehe jetzt dann weiter runter, bis es etwa ruhiger wird. Nehme euch mit der Kamera. Und wenn ich dann wieder hochgehe, packe ich meine Kamera aus und mache ein paar schöne Fotos. Und genau, so habe ich halt nicht immer irgendwo den Wechsel. Filmen, Foto machen, nächster Spot, filmen, Foto machen, nächster Spot. Ich zeige euch jetzt hier einfach mal hier die komplette Strecke und nachher seht ihr natürlich auch noch die ganzen Fotos, die ich heute gemacht habe. Also, warten wir es an, weiter geht's!
funktioniert hervorragend. Ich muss immer ein bisschen hier aufpassen, weil ja viele Leute beim Wandern hier unterwegs sind. Ich möchte nicht an jeden hier immer im Weg stehen, die wollen auch Bilder machen und irgendwelche Selfies und keine Ahnung was für Stories, und genau, von dem her ist momentan die Luft frei. Deswegen nutze ich die Gelegenheit und quatsch wieder ein bisschen zu euch. Es ist wunderbar. Die Sonne ist leider schon ein bisschen hier am Verschwinden hinter den Bäumen. Das macht aber gar nichts. Es ist einfach nur herrlich. Und jetzt geht der Wind. Es ist halt so, Naturfotografie kann man nicht planen. Ja, wenn die Sonne da ist super. Wenn harte Schatten da sind, ist auch nicht schlecht. Wenn die Sonne weg ist, mein Gott, dann stellt man halt ein bisschen die Zeiten hoch, und ich fotografiere heute mit Filter, damit ich den Verlauf vom Wasser hier schön habe und alles schön geschmeidig fließt. Da freue ich mich schon drauf. Von dem her ist mir die Sonne eigentlich relativ egal heute. Aber wir sind noch lange nicht am Ende. Auf geht's, weiter geht's. So, hier ist auch wieder ein ganz besonderer Platz. Und zwar sieht man hier unten zum Beispiel eine Gletschermühle. Die ist halt irgendwann durch die ganze Gletscher- und Steinbewegung mal ausgehöhlt worden. Hier gibt es einige davon. Sieht man aber heute nicht ganz so toll, weil ein bisschen mehr Wasser heute ist wie das letzte Mal. Dafür war das letzte Mal weniger Wasser, man konnte die Gletschermühlen besser sehen, aber die Wasserfälle waren das letzte Mal nicht so toll, wie es heute gewesen sind. Ihr habt es ja schon gesehen, richtig genial. So, da oben kommen wieder die nächsten Wanderer, das heißt für mich, ich gehe jetzt wieder ein bisschen weiter und gucken wir uns unten nochmal einen Spot an, und dann sind wir eigentlich eh schon durch. Ja, ich würde mal sagen, wir gehen jetzt mal kurz hier zu den Gletschermühlen rüber. Jetzt hoffe ich, dass ich da nicht irgendwie runterplumps. Und nachher muss ich natürlich auch wieder hochkommen irgendwie. Zack. So, mal kurz gesprungen. Beim Hochklettern packe ich aber die Kamera kurz mal weg. Hier alles richtig schön ausgewaschen. So richtig eine kleine Höhle. Und hier kann man es gut erkennen, glaube ich.
So, ich stehe jetzt hier mitten im Flussbett. Da oben sind die riesen Steine. Und ich werde jetzt hier noch ein bisschen weiterlaufen. Gefühlt noch 10, 20 Meter darunter. Da ist noch ein kleiner Wasserfall, den gucke ich mir noch mal an. Und dann werde ich so machen, da werde ich hier diese Kamera wegpacken, werde meine andere Kamera auspacken und werde mich dann nach oben fotografieren. Und wenn alles klappt, sehen wir uns dann am Auto wieder. Beziehungsweise vielleicht da oben noch mal kurz. Aber es ist ein Traum. Also ich kann es nur jedem empfehlen, der hier mal in den Bayerischen Wald fährt, bei Spiegelau, sich unbedingt die Steinklamm anzugucken. Man kann von oben her reinwandern, man kann von unten rauswandern. Ich glaube, es gibt sogar irgendwie einen langen Rundweg, da ist man aber einen ganzen Tag unterwegs. Ja Leute, fahrt in den Bayerischen Wald, guckt euch die Landschaft an. Fettes Daumen hoch. Also, wir sehen uns. Bis gleich. So, hier nochmal. So, hier mache ich mal kurz ein Update. Ich bin hier beim ersten Spot beim Fotografieren und wollte euch mal kurz das Setup zeigen, was ich jetzt gerade benutze. Die Sonne ist schon weg, das heißt, die ganze Klamm ist im Schatten. Macht nichts. Hat beides seinen Reiz, wie schon gesagt, Sonne hin oder her. Als Naturfotograf muss man das nehmen, was man bekommt. Aber ich zeige euch jetzt mal kurz das Setup, damit ihr zumindest mal ja, von der Technik her nachvollziehen könnt, wie die Fotos heute entstehen und auf was ich geachtet habe. Also auf alle Fälle das Wichtigste überhaupt, Stativ. Welches ist eigentlich egal, muss nur stabil sein. Oben habe ich meine Nikon D850 und fotografieren tue ich heute mit einem ND-Filter. Aktuell habe ich einen 0,9. Hoppala! Das hat sich mal kurz umgehaut. Genau, ich fotografiere heute mit einem ND-Filter 0,9. Da habe ich aktuell eine Belichtungszeit von 5 Sekunden. Ich denke mal, wenn ich weiter nach oben komme und die Sonne weiter Richtung Horizont verschwindet, wird die Belichtungszeit länger werden. Als Objektiv habe ich hier einen Weitwinkel, einen 15 bis 30 mm. Aktuell habe ich jetzt einen 15 mm eingestellt. Und weil ich heute mit Filter arbeite, gibt es natürlich auch hier, wo sind's? Da, ganz normale schwarze Handschuhe, damit man hier keine Abdrücke auf dem Glas hat. So schaut es aktuell aus. Und das letzte Bild, was ich gemacht habe, schaut so aus. Also ich denke, dass man damit schon was anfangen kann. Ist ein bisschen wackelig auf den Steinen. Genau so. Update beendet. Jetzt geht's weiter und wir sehen uns dann später wieder. Macht's es gut. Bis gleich.
So, hallo Leute. Schön war's. Aber die Sonne war ja ziemlich früh weg. War aber gar nicht so schlimm. Aber es ist ein bisschen kühl geworden. Und am Anfang habe ich ja mit dem ND-Filter fotografiert. Und tatsächlich brauchte ich den irgendwie eine halbe Stunde später nicht mehr, weil es ja vom Licht eh schon her so dunkel geworden ist, dass ich einfach mit einer größeren Blende, da habe ich mit Blende 11 fotografiert und da bin ich mit den ISO-Werten runtergegangen und da kam ich auch irgendwie auf Belichtungszeiten von 3, 4, 5, 6 Sekunden. Ja, war ein richtig cooler Trip, war richtig geiles Wetter und freut mich, dass ihr bis zum Schluss dabei geblieben seid. Das heißt, ich wünsche euch jetzt noch einen wunderschönen Abend oder Tag oder Morgen oder je nachdem, wann ihr das Video guckt. Hat mich gefreut und ich werde jetzt dann hier noch ein Schweiners essen. Einen Schweinebraten gibt es nämlich jetzt dann heute noch bei meiner Mutter. Und genau, mit diesem leckeren Ausblick verabschiede ich mich von euch und nicht vergessen, liken, kommentieren und abonnieren. Aber die Ehre. Servus.